Die Stadtlichter von New York flackerten wie sterbende Sterne vor Julias Wohnung. Ihr Handy leuchtete mit seiner letzten Nachricht. »Ich brauche Abstand.« Ihre Hände zitterten, ihre Brust brannte. Abstand? Nach allem, was gewesen war? Sie wollte schreien, verschwinden. 2 Jahre lang hatte Julia ihre Welt um Ethan gebaut, den selbstbewussten Manager, der sie einst lebendig fühlen ließ. Doch jetzt war er fort. Keine Anrufe, keine Antworten, nur Stille, lauter als Donner. In jener Nacht war Wut das Einzige, was ihr blieb. Sie schleuderte ihr Handy aufs Sofa. »Ich werde nie wieder zulassen, dass er mich bricht«, murmelte sie, ohne zu wissen, dass diese Wut ihre Wiedergeburt einleitete. Am nächsten Morgen glitt Julia wie ein Schatten durchs Büro. Ihr Spiegelbild erschreckte sie. Leere Augen, zerzaustes Haar, eine Fremde. Im Pausenraum hörte sie das Flüstern. »Hast du Ethans neuen Post gesehen? Er ist schon mit jemand Neuem unterwegs.« Die Welt drehte sich. Sie schloss sich auf der Toilette ein. »Keine Tränen mehr«, flüsterte sie. Am Abend öffnete sie YouTube. Ein Video von Mel Robbins erschien. 3 weibliche Gewohnheiten, die ihn süchtig nach dir machen. Sie wollte lachen, doch Mels Stimme hielt sie fest. Du gewinnst nicht, indem du hinterherläufst. Du gewinnst, indem du wirst, indem du dich an deinen Wert erinnerst. Julia saß still, ihre Tränen trockneten zu Entschlossenheit. Er ist nicht deine Geschichte, du bist es. In dieser Nacht löschte sie Ethans Fotos, stumm schaltete sein Profil und schrieb: Operation Wiedergeburt. Wochen vergingen, Julia veränderte sich. Sie wartete nicht mehr, spazierte im Morgengrauen, lächelte wieder, für sich selbst. Bei der Arbeit glänzten ihre Ideen. »Du hast dich verändert, Julia«, sagte ihr Chef. »Du strahlst.« Ihre Nächte wurden heilig. Stille, Gebet, Disziplin. Und ihr Mantra? Ich lasse los, was mir nicht mehr dient. Ich ziehe an, was mich stärkt. Als man sie fragte, wie sie so ruhig bleiben könne, lächelte sie. Ich habe aufgehört, von jemandem erinnert werden zu wollen, der mich längst vergessen hat. 2 Monate später traf sie Ethan in der Firmenlobby. Julia, du siehst anders aus. Menschen verändern sich, sagte sie. Können wir reden? Die alte Julia wäre geschmolzen. Die neue lächelte, ruhig, frei. Ich bin sicher, du hast genug gesagt, meinte sie und ging. In dieser Nacht fühlten sich die Stadtlichter wie Segen an. Unter Operation Wiedergeburt, schrieb sie. Die Geschichte geht weiter, aber jetzt bin ich die Autorin. Heilung, erkannte sie, ist leise. Ethan war ein Kapitel, nicht ihr Ende. Die größte Rache war Frieden. Monate später gründete Julia Light Again, Kerzen für Menschen, die sich weigern, gebrochen zu bleiben. Bestellungen kamen, Nachrichten folgten. Deine Kerzen haben mir beim Heilen geholfen. Eines Nachts erschien eine Nachricht. Ich vermisse dich. Ich habe einen Fehler gemacht. Ethan. Julia sah kurz hin, sperrte ihr Handy und flüsterte. Manche Geschichten sind besser, wenn sie unvollendet bleiben. Draußen glitzerten New Yorks Lichter wie Segen. Eine Erinnerung, dass selbst die dunkelsten Kapitel mit der Morgendämmerung enden. Und tief in ihrem Inneren flüsterte Julia, ich bin stolz auf dich, du hast es geschafft. Wenn dich diese Botschaft berührt hat, like, kommentiere und abonniere. Wachstum beginnt, wenn du dich weigerst, aufzugeben. Du bist nicht allein, du bist Teil von NP USA.